Wir sind ausgewandert. Warum wir das trotz der aktuellen Situation und trotz Corona weiterverfolgen, das seht ihr im Video. Jiggity check, sag bam, bam, jiggity check, ja, es ist der Rhythmus meines Lebens. Willkommen, ich bin die Ascha. Ich bin der Christian. Zusammen sind wir Apple on the Road. Im Moment befinden wir uns in Antigua, Guatemala. Und im Kostenvideo hatten wir mal erwähnt, dass wir ausgewandert sind. Und da sind einige Fragen von euch reingekommen bei uns. Und heute wollen wir einfach mal auf die Gründe eingehen und wie es dazu kam, dass wir ausgewandert sind. Wir wollen uns kurz vorstellen. Ich bin die Ascha, bin Inderin und ich bin in Indien geboren und war dort bis zu meinem 10. Lebensjahr. Dann sind wir mit meiner Familie nach Deutschland gezogen, genauer gesagt in den Schwarzwald. Und da habe ich den Rest meiner Jugend verbracht und habe da auch meinen Beruf als Heilpädagogin ausgeübt. Ich bin Christian. Ich habe mein ganzes Leben oder meine ganze Jugend da im Schwarzwald verbracht. Also wir sind praktisch 2 Dörfer entfernt voneinander aufgewachsen. Ich habe dann eine Lehre gemacht zum Zimmerer nach der Schule, war nach der Lehre 4 Jahre auf Wanderschaft, bin da durch alle möglichen Länder gereist und alles. Und 2011, wo ich zurückgekommen bin, haben wir uns dann kennengelernt. Wir waren 2013, 14 dann in Südostasien mit dem Rucksack und das hat uns super gut gefallen. Ja, danach stand eigentlich fest, wir brauchen einfach ein bisschen was anderes im Leben, wir brauchen ein bisschen mehr, ein bisschen den Nervenkitzel. Wir wollen es ein bisschen auf uns zukommen lassen und uns einfach auch ein bisschen ausprobieren. Es ist nicht so, dass es uns im Schwarzwald nicht gefallen hat. Wir hatten es da wirklich schön, jetzt auch die letzten 5 Jahre. Ich hatte eine Firma, mit der habe ich Möbel gebaut aus Antikholz. Ascha hat als Heilpädagogin gearbeitet. Aber es hat einfach so das gewisse Etwas hat gefehlt. Ja, wie ihr heraushören konntet, lieben wir beide das Reisen und das Unterwegssein. Und jetzt ging es dann einfach für uns darum, eben als wir zurückgekommen sind, wie könnten wir dann in Zukunft so eine Sache wie die Auswanderung und das Reisen miteinander verbinden. Es ist ja so, wenn man in Urlaub fährt, ist es immer was ganz anderes. Da hat man 2 oder 3 Wochen Zeit, da ist man entspannt und glücklich und sieht die Dinge immer ganz anders da. Und das ist genau das, was wir nicht wollten. Wir haben gesagt, wenn man verreist, sieht man die Dinge nicht klar und wir wollen die Länder eigentlich anders bereisen, länger dort bleiben und um einen besseren Eindruck von der ganzen Situation zu kriegen. Ja, da wir den asiatischen Kontinent ja schon ein Stück weit bereist hatten, konnten wir da eigentlich auch ein bisschen das Fazit für uns ziehen, dass es eher schwierig ist, dort sich ein Leben aufzubauen. Einerseits ist es die Sprache, zum Beispiel Thailändisch mit der Schrift und zu erlernen, ist sehr, sehr viel schwieriger. Und auch das Bürokratische, gerade in unseren Berufen, ist da nicht so einfach zu regeln. Ich war dann auf Wanderschaft, gegen Ende war ich in Südamerika noch, in Kolumbien, in Venezuela und so weiter. Und das hat mir einfach von der ganzen Lebensweise her, von der Sprache her und von dem, was die Natur bietet, einfach schon extrem zugesagt. Dass wir auswandern, war dann eh klar. Und ich war noch nicht in diese Länder, aber für mich war das sowieso, ich bin da offen und ich habe gesagt, ja, kein Problem. Also das würde ich mir gern angucken, Mittelamerika. Und deswegen haben wir uns ziemlich schnell dafür entschieden, das auch zu machen. Wir haben uns so einen kleinen Kriterienkatalog erstellt, wo wir praktisch die Orte ein bisschen analysieren, wo wir hingehen, ob das in Frage kommt oder nicht. Und da war einfach aufgrund der Erfahrung Südamerika, also gerade Kolumbien, Venezuela und so, eher nicht so weit oben dabei, weil da die politische Lage einfach zum Teil sehr instabil ist. Und Panama und Costa Rica da eigentlich viele Vorteile bieten von dem, was wir recherchieren konnten. In Panama ist zum Beispiel sehr einfach, ein Visa zu kriegen. Man muss dann nur ein Deposit machen auf der Bank, kann dann dort arbeiten, kann eine Firma gründen und kann sich einfach normal bewegen. Ich glaube, erst mal für ein Jahr und dann wird es neu entschieden. Und sie haben beide Länder eine Pazifik- und eine Karibikküste, was uns natürlich auch so ein bisschen in die Karten spielt mit unseren Kriterien. Das wäre nämlich das nächste oder die nächste Begründung, das Wetter und das Klima. Also das war uns mitunter einer der wichtigsten Gründe, dass wir einfach sagen, wir wollen ganzjähriges, schönes Klima, schönes Wetter. Ich meine, wer will das nicht? Aber das ist das, wo wir einfach gesagt haben, das ist ein ganz wichtiger Punkt für uns, weil wir einfach
ja, uns da wohlfühlen. Ja, und wir mögen einfach den Winter nicht. Genau, das wollte ich sagen. Ist einfach nicht unseres. Das ist kalt und Feuer machen und weiß der Geier, das ist einfach nicht unseres. Nein. Panama und Costa Rica waren auch deshalb naheliegend, weil die praktischerweise an der Panamericana liegt, beziehungsweise die Panamericana da durchgeht. Und das ja auch eine Reise ist, die man im Leben durchaus mal machen kann. Das war für uns was wir gesagt haben, super, das können wir bereisen, wir fangen oben an und gehen einfach runter. Wir haben dann überlegt, wie wir das realisieren könnten, und die Anfangsidee war eigentlich, dass wir das mit dem Auto machen könnten, weil wir wollten auf keinen Fall mehr mit dem Rucksack reisen. Also das war raus, und wir wollten eigentlich auch viel zu viel von unseren Sachen, die wir hatten, mitnehmen, und haben dann überlegt, okay, wie können wir das machen? Sollen wir einen Container dann irgendwo hin verschiffen, kaufen uns ein Auto, übernachten dann in Hotels, und wir haben das alles durchgerechnet und es wäre relativ teuer geworden. Dann kamen wir ganz schnell auf die Idee, beziehungsweise es lag einfach nahe, das müssen wir mit dem Wohnmobil machen. Da war auch die Überlegung, wie machen wir es? Besorgen wir uns eins, fliegen wir rüber, besorgen wir uns drüben eins, oder wie machen wir das? Und dann kam wieder das Thema auf, ja, was machen wir mit unseren Sachen? Dann müssen wir Übergepäck bezahlen, dann müssen wir nochmal einen Container. Und es wäre einfach alles irgendwo auch kompliziert gewesen. Ich war dann auf Montage mal und hatte abends Zeit, so ein bisschen im Internet surfen, und bin da dann zufälligerweise einfach eigentlich über die Anzeige gestoßen von unserem LKW, den wir jetzt haben. ja, es war unglaublich. Das ist auch so typisch wir. Christian ruft mir an und sagt, hey Asche, du wirst nicht glauben, was ich im Internet gesehen habe. Und ich so, was? Und der so, ja, ein Lastwagen. Und ich so, wie, ein Lastwagen? Aber wo ich ihn gesehen habe, dann war es wirklich, also wir haben ihn gesehen und es hat einfach gepasst. Und wir haben gesagt, okay, wir schauen uns den mal an. Vom Ding her war es halt so, wir hatten vom Camping keine Ahnung. Also das kann man tatsächlich so sagen. Wir waren einmal mit dem Kastenwagen von einer Firma von uns im Urlaub, haben da eine Matratze reingeschmissen, und das war es an Campingerfahrung. Was wir aber wussten, wenn wir möglichst viele Sachen von uns mitnehmen wollen, muss es auf jeden Fall was Größeres sein. Auf jeden Fall bin ich dann zurückgekommen von der Montage, habe der Ascha den dann gezeigt, wir haben dann drüber gesprochen und haben noch am selben Tag dann den Besitzer angerufen, gesagt, ja, wir wollen den unbedingt kaufen und er soll ihn doch bitte für uns zurückhalten und hin und her, und wir schauen, dass wir da hochkommen. Das war dann 2 Tage später, sind wir dann hoch. Und das war in der Nähe von Koblenz. Das ist von uns unten ungefähr so 3 Stunden Fahrt. Und wir sind da völliger Freude da hochgefahren. Und dann, wir haben das alles gut gefunden und da stand er. Und wir so, genau das ist es. Der Besitzer, der hat gedacht, wir haben es echt an der Klatsche. Gell? Ja, wir kommen da angefahren. Beide keine Ahnung von LKWs. Ich hatte noch nicht mal einen Führerschein. Und wir haben ihm da einen erzählt von wegen, ja, wir wollen den ausbauen und dann nach Amerika verschiffen und auf die Panamericana und so. Also was genau in seinem Kopf in dem Moment vorging, wissen wir nicht, aber er hat bestimmt ein bisschen an unserer geistigen Präsenz gezweifelt. Der war klasse. Und zum Schluss hatten wir ihn, glaube ich, sogar fast überzeugt, weil hat dann gefragt, was wir dann vorhaben und wie wir das machen wollen. Wir haben natürlich den LKW gekauft und waren dann super happy. Ja, wir sind dann damit zurückgefahren. Das Ganze war am 1. Mai 2018. Die Planung war dann die, dass wir im April 2019 dann losgehen. Und so hatten wir praktisch ein Jahr Fenster, um den auszubauen. Die Ausbauvideos verlinke ich euch mal oben. Wir haben da einige gemacht, wie wir da was gebaut haben, Elektrik, Wasser und so weiter. Könnt ihr euch dort angucken. Auf jeden Fall war die ganze Sache wirklich das hat schon so ein bisschen zu der Reise gehört. Und es war echt eine interessante und aufregende und auch wirklich, wirklich anstrengende Zeit. 2019 Oktober war dann der Ausbau fertig. Wir konnten endlich los, haben das Auto verschifft nach Baltimore und sind dann an der Ostküste runter, wegen dem Wetter, weil wir waren schon ein bisschen später dran. Es hat sich herausgestellt, dass wir im Oktober erst los können, und dann haben wir gesagt, gehen wir lieber die Ostküste runter, dass wir in keinen Winter kommen. Also haben wir gesagt, Baltimore, Ostküste, und dann fahren wir die Strecke einfach runter. Und das haben wir dann auch gemacht und das hat sich auch wirklich sehr gelohnt. Also das war für uns ganz neu und auch eine tolle Erfahrung. Wir haben dann vor allem in Florida, da hat es uns super schön gefallen und das Wetter war auch Bombe. Und da waren wir froh, dass wir einfach
die Route mal gemacht hatten. Interessanterweise ist das eine ganz andere Strecke, wie die meisten anderen fahren. Gehört auch eigentlich oder gehört nicht zur Panamericana, glaube ich. Aber wir haben einfach gedacht, okay, wir gehen da ein bisschen woanders lang, sind dann durch Texas und schlussendlich nicht im Westen von Mexiko angekommen, sondern im Osten in Hidalgo. Waren dann eine ganze Zeit dort oben in den Bergen und haben dann praktisch Mexiko eigentlich nur so an der Ostküste runter, an der Karibikküste runter bereist. 2 Monate waren das insgesamt, glaube ich. War echt interessant. Wir haben echt einiges gesehen vom Land. Sind dann weiter nach Belize und vor 4 Monaten dann hier in Antigua angekommen. Guatemala, das war für uns eigentlich nie ein Land, wo wir gesagt haben, das ist das, was wir uns länger anschauen wollten. Das hatten wir nicht auf dem Schirm, das Land. Aber wir sind von Mexiko nach Guatemala rein und wir haben uns sofort wohlgefühlt. Man kann es gar nicht in Worte fassen. Es ist einfach, das spürt man. Also die Leute waren herzlich, alles was man so an Erfahrungen und so schon gemacht hatte, war in Guatemala ganz anders. Und wir hatten gedacht, okay, jetzt schauen wir mal, was das Land so mit sich bringt. Ja, wir haben dann die ersten 2 Monate, nicht ganz 1,5 Monate, haben wir geschafft, hier rumzureisen, waren dann unten an der Pazifikküste, waren auch an der Karibikküste. Aber dann hat leider wie uns alle der Coronavirus erwischt. Und seither hängen wir eigentlich hier fest. Wir sind dann zwischendurch mal nach Antigua gewechselt. Verlinke ich euch mal das Video hier oben, wie das vonstatten ging. Und wir müssen sagen, also klimatechnisch ist es schon mal ganz, ganz, ganz nah dran an dem, was wir eigentlich suchen. Es ist jetzt gerade momentan Regenzeit. Es regnet auch hin und wieder, aber es ist jetzt nichts irgendwo Schlimmes, wo es jetzt hier wie ein Monsunregen in Asien, wo es runterkommt. Und man hat vom Wetter her, hat man tagsüber Sonnenschein. Es ist nicht ganz so knalleheiß wie an der Küste und durchaus wirklich, wirklich angenehm. Die Menschen hier sind super nett. Uns gefällt auch die Stadt echt gut, außer das Kopfsteinpflaster überall. Also das ruiniert ja alles, das Auto, das Moped, es macht alles kaputt. Und wir haben jetzt gedacht, da wir jetzt sowieso die Zeit hier haben, wir können im Moment nicht weiterreisen, weil alle Grenzen zu sind, können wir ja jetzt mal die Zeit nutzen und uns wirklich das mal ganz intensiv anschauen. Das war ja eine unserer Bedingungen, wo wir gesagt haben, wir wollen die Länder so bereisen, dass wir einfach wirklich von allem mal einen Eindruck bekommen. Und jetzt haben wir die Chance, genau das zu machen. Wir können uns die Infrastruktur angucken, wir können uns die Umstände angucken, wir können die Lebensbedingungen anschauen, wir können Häuser angucken, wir können die medizinische Versorgung uns anschauen und abklären. Und wir nutzen das einfach jetzt als Chance. Ja, man darf das nicht falsch verstehen. Also der Coronavirus, es ist eine schlimme Sache. Wir beide sind einfach von der Person so, dass wir immer versuchen, das Positive in irgendwas zu sehen, weil das einen viel mehr animiert, weiterzumachen und dran zu bleiben und einfach die Sache viel einfacher macht. Und für uns ist einfach das Positive jetzt, dass wir auch mal wirklich ein Land sehen, wie es in einer Krisensituation funktioniert. Weil das ist ja das ist extrem wichtig. Du bist irgendwo jahrelang, du baust dir was auf, investierst Zeit und Geld und alles und dann kommt eine schwierige Situation und die Politik oder das Land kann einfach nicht damit umgehen und du musst es dann im schlimmsten Fall verlassen oder du verlierst einfach alles, was du dir aufgebaut hast. Und da ist es jetzt mal richtig interessant zu sehen, wie jetzt einfach mal Guatemala an sich die ganze Sache handelt. Der andere Aspekt ist, dass wir jetzt auch in der Situation gucken können, wie wir mit solchen Dingen umgehen, weil das Leben ist, wie es ist. Klar, es kommt auf dich zu und wir kriegen jetzt wirklich die harte Realität. Und das ist für uns auch wiederum die Chance zu sagen, hey, wie gehen wir damit um? Wie klären wir Probleme? Was machen wir aus der Situation? Und das ist das, was wir ja wollten. Also jetzt kriegen wir es. Wie ihr sicher rausgehört habt, gefällt uns Guatemala bzw. Antigua schon mal richtig, richtig gut. Wenn ihr aber genauer wissen wollt, wie unsere Situation gerade ist, ich verlinke euch hier mal den Kanal Dino Adventure. Die haben uns nämlich gefragt, ob wir bei einem Video von ihnen mitmachen. In dem Video haben sie mehrere Reisende, Overländer aus verschiedenen Ländern zusammengetragen, die kurz dazu sagen, wo sie sind, wie es ihnen geht, wie die Situation vor Ort ist. Also alles in allem ein richtig interessantes Video. Schaut euch das an. Für uns war jetzt einfach in dem Video wichtig, mal die Fragen, die bei uns schon eingegangen sind, darauf einzugehen. Es ist natürlich so, wir stecken schon seit 5 Jahren in dem Projekt Auswanderung drinne. Wir denken, viele Sachen sind für uns selbstverständlich, wo sich ein anderer da draußen wahrscheinlich fragt, hey, Moment mal,
warum habt ihr das gemacht, wieso, wie macht man sowas, wie kommt man überhaupt auf so eine Idee. Also schreibt uns das gerne in die Kommentare, eure Gedanken oder eure Fragen, die ihr dazu habt, das wird uns wirklich interessieren. Auf jeden Fall vielen Dank fürs Zuschauen. Bitte bleibt dabei, weil wir wissen nicht, was passiert. Es bleibt auf jeden Fall spannend. Wir wissen nicht, wo es hingeht, wann es weitergeht und was aus uns wird. Abonniert den Kanal, damit ihr keine Videos mehr verpasst, die wir hochladen. Und macht auch die Glocke an, damit ihr immer sofort mitbekommt, wenn neue Videos rauskommen. Und bitte lasst uns ein Like da, wenn euch das Video gefallen hat. Ja, wir sehen uns im nächsten Video. I release my pain, now I break my chains, only myself and